Um die Auswirkungen des Klimawandels zu verringern und unsere Erde vor saurem Regen zu schützen, wurden neue schwefelarme Schiffskraftstoffe entwickelt. Für einen effizienten Motorenbetrieb müssen Kraftstoffe selbst und die Kraftstofftanks sauber gehalten werden. Kraftstoffe mit geringem Schwefelgehalt sind teurer. Die optimale Verbrennung ist wichtig, um Kraftstoffverschwendung zu vermeiden. Neue Kraftstoffformeln weichen weltweit durchaus ab. Kraftstoffe mit hochparaffinen Verbindungen können mit anderen mit geringen aromatischen Verbindungen inkompatibel sein, was zu einer hohen Asphaltenschlammbildung führen kann, Separatoren verschmutzt und Kraftstofffilter verstopft. Vorhandenes Wasser und Mikroben im Kraftstoff bilden korrosiven Schlamm, der Kraftstofftanks, Heizschlangen und Rohrleitungen angreift und starkes Rosten verursacht. Während Stahl rostet, dringen kleinste Eisenpartikel in den Kraftstoff, verursachen Verstopfung und Verschleiß im Kraftstoffsystem. Verunreinigter Kraftstoff ist mit Ursache unvollständiger Verbrennung, wodurch ein Mehr an Ruß in den Schornstein und in das Schmieröl gelangt. Also Geld, das in Rauch aufsteigt. Die XB-Enzymwissenschaft löst dieses Problem. XB nutzt sämtliche natürliche pflanzliche Enzyme, um alten Kraftstoffschlamm aufzulösen, wassersicher zu entfernen, Tankreinigungskosten schon vor der Umstellung auf schwefelarme Kraftstoffe zu reduzieren und schützt neuen Kraftstoff vor Kontamination. Ist es unvermeidlich, Kraftstoffe zu vermischen, verbessert XB die Verträglichkeit von Schwerölen unterschiedlicher Herkunft und funktioniert auch in Leichtkraftstoffen. Mit XB im Kraftstoff erhalten Sie anstatt Korrosion und Schlamm, sauberen Kraftstoff und saubere Tanks. Das minimiert Wartungskosten und Kosten für teure Kraftstoffe. XBs Enzyme zerlegen auch große, langsam brennende Kraftstoffmoleküle, was eine bessere Sauerstoffsättigung im Verbrennungsprozess ermöglicht. Das reduziert den Kraftstoffverbrauch und CO2 sowie Kohlenwasserstoffe und Ruß. Weniger Ruß verringert die Ablagerungen im Brennraum, was übermäßigen Motorverschleiß und NOx vermindert. XB senkt auch die Menge von öligem, säurehaltigem Schlamm in schwefeligem Scrubber-Waschwasser, senkt so die Entsorgungskosten, Kraftstoff sparen, Motoren pflegen und unsere Erde erhalten. XB – Enzyme Fuel Technology